Maschine, stopp. Antwort, stopp. Thank you.
Lind, hinaus aufs weite Meer. Ahoi, ich muss an Bord, mein Kind, wein nur nicht gar zu sehr. Behalt mich lieb, sei immer brav und bleib mir ewig treu. Ich geh auf große Fahrt, Marie, auf Wiedersehen, ahoi. Ich geh auf große Fahrt, Marie, auf Wiedersehen, ahoi. Leb wohl, mein Mädel, lass mich gehen, bleib ich auf lange fern. Freu dich mit mir aufs Wiedersehen, behalt mich immer gern. Ein Seemann muss in Sturm und Wind hinaus aufs weite Meer. Ahoi, ich muss an Bord, mein Kind, sei nur nicht gar zu sehr. Behalt mich lieb, sei immer brav und bleib mir ewig treu. Ich geh auf große Fahrt, Marie, auf Wiedersehen, ahoi. Ich geh auf große Fahrt, Marie, auf Wiedersehen, ahoi. Hier ist der Großdeutsche Rundfunk mit allen deutschen Sendern. Angeschlossen sind die Sender des Protektorats Böhmen und Mähren, die Sender des Generalgouvernements und die Sender Brüssel 2, Kortweg und Luxemburg. Soeben erhalten wir aus dem Führerhauptquartier eine Meldung von weitestragender politischer und militärischer Bedeutung. Die Meldung hat folgenden Wortlaut. Führerhauptquartier, den 17. Juni 1940. Der Ministerpräsident der neu gebildeten französischen Regierung, Marschall Pétain, hat in einer Rundfunkansprache an das französische Volk erklärt, dass Frankreich nunmehr die Waffen niederlegen müsse. Er wies dabei hin auf einen von ihm bereits unternommenen Schritt, die Reichsregierung von diesem Entschluss in Kenntnis zu setzen und die Bedingungen zu erfahren, unter denen das Deutsche Reich bereit sei, den französischen Wünschen zu entsprechen. Der Führer wird den königlich-italienischen Ministerpräsidenten Benito Mussolini zu einer Aussprache treffen, in der die Haltung der beiden Staaten überprüft werden soll. Soweit die Meldung aus dem Führerhauptquartier. Der Großdeutsche Rundfunk hat in den vergangenen Tagen dem deutschen Volk so viele Meldungen von wahrhaft historischer Bedeutung übermittelt, dass ungezählte Deutsche zu der Überzeugung gekommen waren, sie könnten in ihrer geschichtlichen Größe nicht mehr überboten werden. Nun erreicht uns aus dem Führerhauptquartier diese Meldung, die uns alle über Freude, Jubel und Dankbarkeit gegenüber dem Führer und seinen tapferen Soldaten hinaus mit tiefer Ehrfurcht erfüllt vor dem unsterblichen soldatischen Heldentum der deutschen Nation, das hier im Begriff steht, seine höchste Krönung zu erfahren. Spätere Geschlechter werden uns darum beneiden, diese großen und bewegenden Stunden in der Geschichte unseres Vaterlandes mit erlebt zu haben. Mm-hmm.
Bertie Carbo. Hier ist der Großdeutsche Rundfunk mit allen deutschen Sendern. Angeschlossen sind die Sender des Protektorats Böhmen und Mähren, die Sender des Generalgouvernements, die Sender Brüssel 2, Kurzweg und Luxemburg. Wir geben eine Sondermeldung aus dem Führerhauptquartier. Das Oberkommando der Wehrmacht gibt bekannt. Der völlige Zusammenbruch zwischen dem Ärmelkanal und der Maginot-Linie bei Montmédy hat die ursprüngliche Absicht der französischen Führung, die Hauptstadt Frankreich zu verteidigen, zunichte gemacht. Paris ist infolgedessen zur offenen Stadt erklärt worden. Soeben findet der Einmarsch der siegreichen deutschen Truppen in Paris statt. Soweit die Meldung aus dem Führerhauptquartier. Das deutsche Volk blickt mit Stolz und Genugtuung auf seine Soldatensöhne, die in einem einzigartigen Siegeslauf die feindlichen Armeen in der Flankenschlacht berichteten, die vielgerühmte Weigandlinie durchbrachen und nun nach harten Strapazen und in kühnstem Opfermut vorgetragenem Kampf siegreich in Paris einziehen. Die Freude unseres Volkes und die Dankbarkeit der ganzen Nation, dem Führer und seinen Soldaten gegenüber, kennt in dieser geschichtlichen Stunde keine Grenze mehr. Thank you.
Geheimnis von dem Dampf zusammen, was um diese Stunde geschieht. In aller Stille sind die Vorbereitungen getroffen worden. In aller Stille soll Dampf sich nun endgültig deutsch werden. Nun, wo Polen sich nicht bereit erklärt hat, die Vorschläge des Führers zu Verhandlungen anzunehmen, sollen die Waffen sprechen. Das Linienschiff Schleswig-Holstein wird in wenigen Sekunden den Feuerkampf auf die Westerplatte eröffnen. Noch ist alles still. Nur wir wissen um das, was in wenigen Augenblicken geschehen soll. Wir sind etwa 200 Meter von der Schleswig-Holstein weg und ungefähr einen Kilometer von der Westerplatte. Jetzt ist ein gelber Einschlag hoch auf der Palm. Ein Einschlag der schweren Granaten von der Schleswig-Holstein. Jetzt wieder ein Einschlag über die schwere Geschosse von der Schleswig-Holstein. Thank you.
Gefühl. Dann hol ich meinen Kaktus und der sticht, sticht, sticht. Oh. Mein kleiner grüner Kaktus steht draußen am Balkon. Hollerli, hollerli, hollero. Heute um 4 klopft an die Türe. Nanu besucht so früh am Haare. Es war Herr Krause vom Nachbarhause. Der war parteigrün, ich war. Haben noch eine Tante auf ihren kleinen Balkon. Hollerli, hollero. Der fiel soeben runter, was halten Sie davon? Hollerli, hollerli, hollero. Thank you.
Ja, die Brüder Toppi. Entfernung.
Tiki-Wika. Pardon me, boy. Is that the Chattanooga choo-choo? Yes, yes, track 29. Boy, you can give me a shine. Can you afford to board the Chattanooga choo-choo? I've got my fare. And just a trifle to spare. You leave the Pennsylvania station about a quarter to four. Read a magazine and then you're in Baltimore. Dinner in the diner, nothing could be finer than to have your ham and eggs in Carolina. When you hear the whistle blow an eight to the bar, then you'll know that Tennessee is not very far. Shovel all the coal and gotta keep it rolling. Woo woo, Chattanooga, there you are. There's gonna be a certain party at the station. Call Funny Faye. She's gonna cry until I tell her that I'll never roam. So Chattanooga choo-choo, won't you choo-choo me home? Chattanooga, Chattanooga, get aboard. Chattanooga, Chattanooga, all aboard. Chattanooga, Chattanooga, Chattanooga choo-choo, won't you choo-choo me home? Chattanooga choo-choo. La vie te tend les bras. Un petit tour, un, deux, trois, un petit coup, toi. Et moi, c'est pas plus difficile que ça. Il suffit d'y croire et puis voilà. C'est tout miel, c'est tout ciel, c'est tout rêve et soleil. Allez, viens, mon gars, viens là, le temps n'attend pas. Allez, viens, mon gars, viens là, tant que je te tends les bras. Allez, viens, mon gars, viens là, le temps n'attend pas. Allez, viens, mon gars, viens là et serre-moi contre toi. Embrasse-moi. Pas comme c'est doux, ta bouche avide dans mon cou. Pas comme c'est fou, tes dents de loup sur mes genoux. Vas-y, mon chou, pas jusqu'au bout. Et tout d'un coup, grand méchant loup, et ne crains rien, je me sens bien. Quel festin, allez, viens. Allez, viens mon gars, viens là, le temps n'attend pas. Allez, viens mon gars, viens là, tant que je te tends les bras. Allez, viens mon gars, viens là, le temps n'attend pas. Allez, viens mon gars, viens là, enferme-moi dans tes bras. Caresse-moi. Range tes outils, déjà éteins l'incendie. Petit tour est fini, un petit coup et puis merci, je t'avais dit, c'est pas pour la vie, juste pour une nuit, un peu de folie. Pauvre ami, rien compris, bah tant pis, tiens pardi. Allez, va mon gars, c'est ça, le temps n'attend pas. Allez, va mon gars, c'est ça, y'a d'autres filles que moi. Allez, va mon gars, c'est ça, le temps n'attend pas. Allez, va mon gars, c'est ça, bientôt tu m'oublieras. La vie va, allez va mon gars, c'est ça, le temps n'attend pas. Allez va mon gars, c'est ça, bientôt tu m'oublieras. Allez va mon gars, c'est ça, le temps n'attend pas. Allez va mon gars, c'est ça, bientôt tu m'oublieras. La vie va, la vie va. Thank you.
Pfeif, ran an den Pfeif, kommen aus England. Ein Schiff hier am Hafen an, doch die Liebe, sie schwimmt weiter, schwimmt fort, macht dir nichts draus, zwischen Hamburg und Haiti schwimmt die große, große Liebe, doch die große Liebe gibt's ja nur im Traum, nur im Traum, denn da draußen weiß ja keiner, dass sie auf Haiti einer auf die große Liebe wartet. Und die große Liebe schwimmt vorbei, immer an der Nase vorbei. Doch dann nachts kommt das Glück zu mir wunderbar über Nacht. Träumt man so gern vom Glück, aber Träume sind Träume und sind nicht wahr. Und allein bleibt man wieder zurück, macht ihr nichts draus. Zwischen Hamburg und Haiti schwimmt die große, große Liebe. Doch die große Liebe gibt's ja nur im Traum, nur im Traum. Denn da draußen weiß ja keiner, dass hier auf Haiti einer auf die große Liebe wartet. Und die große Liebe schwimmt vorbei, immer an der Nase vorbei. Da draußen weiß ja keiner, dass hier auf Haiti einer auf die große Liebe wartet. Und die große Liebe schwimmt vorbei, immer an der Nase vorbei. Ganz dein Bruder Leuchtturm steht,
wo das weite Meer zu Ende geht, liegt ein kleiner Ort und dort ist mein Zuhause. Gleich beim ersten Kilometer Stein, ganz versteckt im Grün von wildem Wein, steht ein Haus am Feldrhein, das ist mein Zuhause. Zwei alte Leute, ganz still hier sind. Ziel verfehlt, Herr Kaloy. Torpedo hat Ziel verfehlt, Herr Kaloy. Entfernt sich auf 3, 4, 9 große Entfernung. Ganz da hinten, wo der Leuchtturm steht, wo das weite Meer zu Ende geht, liegt ein kleiner Ort und dort ist mein Zuhause. Gleich beim ersten Kilometerstein, ganz versteckt im Grün vom wilden Wein, da steht ein Haus am Feldrhein, das ist mein Zuhause. Ein blondes Mädel, ganz still für sich, das lebt da drinnen und wartet auf mich. Doch blieb ein Stück von meinem Glück zurück. Sind wir wieder vereint?
Ticket. Bricht mir auf euch das Herzensweil. In 100 Jahren, Johnny, ist doch alles vorbei. Johnny! Du weißt von mir und weißt von mir, was mein Leben verloren. Eines Tages, was im Himmel sein, was ein Zeichen sein, sind wir wieder frei. Thank you.
1 wird nachgeladen, Herr Kaloin. Kontakt, Frachter, entfernt sich auf 349, große Entfernung.